práce užívám. Ve všech oborech, v tom vlačkářství, člověk se snaží najít samozřejmě nejdůležitější. Na to takhle, když to na to jednáte, Nein, das ist eben Urlaub. Schaut man das raus. Entschuldigung. Ja, ich habe jetzt. Sie haben die letzten Jahre haben Sie immer gesehen gehabt. Ja, das kann ich mir jetzt noch nicht sagen. Nein, das kann ich noch nicht sagen. Es sind jetzt hier auf der Messe sind das Vorserien. Ja, das ist meistens die berühmten Vorführeffekte, die dann noch auftreten. Sie sehen, jetzt hat er hier zum Beispiel diese Bahn freigestellt. Jetzt könnten Sie von der anderen Seite ranfahren. Sie können aber auch, während die eine Lok da steht, ranfahren. Übernimmt die neue Lok hinzu. Und dann können Sie von der neuen Lok sagen, ich will hinten abgucken. Und dann ziehen Sie den ganzen Wagen wieder Das ist ja normalerweise das, was auch beim passiert. Davon haben wir uns im Prinzip leiten lassen. Wie gesagt, diese Kupplungen haben jetzt noch ein paar mechanische. Wir bauen solche Artikel. Dann habe ich hier den Taxi-Radar, der heißt Plage ab und an der Dreierrad. Ja, diese Geschichte. Da hat er das aber gar nicht gemacht. Jetzt haben wir halt gesagt, die gängigsten Hier schon mal am Platz anfangen. Das werden Sie ja schon mal. Ich kann trotzdem weiterhelfen.
ein super Modell, alles klasse. Und gerade Yandex-Express hinten dran, von wem auch immer. Ja, es gibt schon schöne Sachen. Ne? Ja. Ja, die Hersteller, die entwickeln ja mal relativ ungern. Ist Zeit wieder voll? Ja, ist da. Also